Feuer auf dem Feldberg in der Nähe von Königstein. 2 Hektar Wald stehen in wenigen Minuten in Flammen. Die Rauchschwaden sind kilometerweit zu sehen. Seit kurz nach 9 heute Morgen kämpft die Feuerwehr gegen Flammen, Hitze und beißenden Rauch. Nino betreibt ganz in der Nähe ein Ausflugslokal. Er erschrickt, als er die Feuerwehr hört und den Rauch riecht. Heute Morgen ist mir es ganz mulmig geworden, wo ich die Feuerwehr gesehen habe, die Richtung Tillmannsweg, Richtung Kleinen Feldberg gefahren sind, und ist mir doch ein bisschen mulmig geworden. Und der ganze Hochtaunuskreis war mit Feuerwehrauto unterwegs. Das Feuer breitet sich rasend aus. Besonders der Wind macht zu schaffen, da er sich ständig dreht. Es gibt mehrere Faktoren, die den Feuerwehren zu schaffen machen. Der Wald ist dort teils sehr steil und besonders unwegsam. Dort sind viele umgefallene Bäume. Die Forstbehörde hat hier auch berichtet, dass es sich um ein Naturschutzgebiet handelt, dass hier auch nichts gemacht wird. Und da liegt natürlich viel Totholz drin, was dann auch sich sofort entzündet hat. Und natürlich das Problem mit der Wasserversorgung. Hunderte Meter Schlauch müssen verlegt werden. Die Löschfahrzeuge fahren im Minutentakt. Auch ein Hubschrauber war im Einsatz. Natürlich ist es nicht ganz ungefährlich, die starke körperliche Belastung, die Hitzebelastung, aber auch der Rauch. Wir müssen da immer auch sehen, dass unsere Einsatzkräfte geschützt sind, genügend Abstand halten auch. Und im Falle eines Falles sogar mit Atemschutzlöschmaßnahmen, selbst hier im Wald und selbst bei der starken Hitze vornehmen. Doch was noch erschwerend hinzukommt, ist die Vermutung, dass der Wald sich dort nicht von selbst entzündet hat. Die Polizei ist hier nun auch vor Ort. Ich gehe auch davon wieder aus, dass das Feuer hier vorsätzlich gelegt worden ist. Ich kann mir nicht vorstellen, das ist in der Nähe von einem Weg entstanden, das Feuer. Weil man hat es ja dann im Verlauf gesehen, es ist den Berg hochgezogen, auch mit dem Wind, dass es sich von selbst entzündet hat. Bereits am 14. Juli, also vor 4 Wochen, hatte es auch hier zwischen Fuchstanz und Großem Feldberg gebrannt. Auch damals konnte eine Brandstiftung nicht ausgeschlossen werden. Man kann das einfach nicht verstehen. Ja? Man sollte auf sich aufpassen, dass man nicht raucht, dass man nicht mit Feuer spielt und nicht irgendwie Feuer macht im Wald. Es ist sehr, sehr wichtig, weil wir brauchen den Wald. Mittlerweile scheint der Brand hier unter Kontrolle. Eine Fläche von rund 60 Fußballfeldern wurde in Hessen in diesem Sommer schon ein Opfer der Flammen. Und Regen ist weit und breit nicht in Sicht.